Wir wissen alle, dass das Geld, das wir hier beim Glücksspiel gewinnen, uns mehr schadet als das, das wir verlieren. Je mehr ich gewonnen habe, desto mehr hat es mein normales Leben armselig wirken lassen. Ich will das nicht. Ich will mein Leben nicht hassen. Trotz allem mag ich mein Leben, wie es ist. Und ich will es so behalten. Jede neue Beziehung, die ich habe, vergleiche ich mit dir. Und da wir nie eine Beziehung hatten, gewinnst du. Du gewinnst jedes Mal. Wenn ich damals davongelaufen bin, dann in die falsche Richtung. Es war nicht unsere Schuld. Mama, ich schaue aus. Stimmt, dass ich dich nicht betrogen habe. Ich bin nie in dich verliebt gewesen. Und mit dir glücklich war ich auch nie. Glaubst du denn wirklich, dass dieses Opfer irgendetwas ändert? Verzeihen Sie, dass ich nachhake. Sind Sie verliebt in Luisa Lattes? Jemand im Geschadetraum würde dich umbringen. Papa, hast du Angst vor der Dunkelheit nach dem Tod? Ich bin nicht nur passiert. Ich bin nicht nur passiert. Also, ich bin nicht so vill. Heute ist mein Leben.